Ja, gibt es Statistiken, inwiefern Ihre Schnarcherschiene den Schnarchern, Frau wie Mann, vom lästigen Schnarchen befreien? Selbstverständlich gibt es darüber Statistiken. Fragen Sie mich jetzt nicht nach den Werten oder so, aber selbstverständlich, es ist ein medizinisches Behandlungsgerät und selbstverständlich gibt es auch über die Wirksamkeit mittlerweile Langzeitstatistiken und Untersuchungen, die den Wert und die Möglichkeiten und die Wirksamkeit dieser Behandlungsform darstellen. Es hat also auch daraufhin ein Umdenken mittlerweile stattgefunden, dass die Schiene, die vor Jahren verteufelt wurde, seitens der Allgemeinmediziner oder auch dann der Krankenkassen mittlerweile als adäquates und gleichwertiges Behandlungsgerät akzeptiert wird. Da hat also auch aufgrund natürlich von Untersuchungen und damit auch Statistiken ein Umdenken stattgefunden. Bei welchem Schlafapnoe kann Ihre Schiene Linderungen schaffen, auch bei Übergewichtigen und Patienten, die zum Beispiel einen Druck von 10 MB oder mehr haben? Prinzipiell ja. Also die Schiene wirkt bei jedem Patienten, der eine obstruktive Schlafapnoe hat, der daran erkrankt ist, zumindest verbessernd. Sie hat nicht den Wirkungsgrad wie ein Druckbeatmungsgerät, aber sie wirkt bei jedem, der an dieser Form der Erkrankung leidet, wirkt sie verbessernd. Ob das dann ausreicht, alleine ausreicht, das ist natürlich vom Schweregrad der Behandlung abhängig, aber gerade im Bereich bis 10 Aussetzern, also das ist überhaupt kein Problem. Das ist der Behandlungsbereich, in dem wir arbeiten. Jetzt hätte ich noch vielleicht die Frage, worüber haben Sie eben gesprochen in Ihrem Vortrag? Eigentlich hoffe ich ein anschauliches Darstellen meines Tuns. Das heißt also, wie ist wirklich auch für den Patienten der Ablauf? Wie kommt er zu mir? Was muss er vielleicht im Vorfeld wissen, damit er richtig zu mir kommt als Behandler und nicht vielleicht eine andere Form der Behandlung braucht. Das heißt also, dass er sich keine falschen Hoffnungen macht, weil er vielleicht zum Beispiel aufgrund von fehlenden Zähnen als Prothesenträger gar nicht für diese Behandlungsform in Frage kommt. Das heißt, ich habe versucht, ganz konkret auch durch sehr viele Fragen, die ich zugelassen habe, dem Patienten einen Leitfaden mit an die Hand zu geben, dass er wirklich die Abläufe nachvollziehen kann, warum auch bestimmte Regelungen so sind, wie sie nun mal hier so sind und bestimmte Abläufe stattfinden. Ja. Der erste Weg jetzt zum Arzt oder woanders hin, was würden Sie sagen? Generell immer der erste Weg zum Arzt, also zum Allgemeinmediziner. Auch ich bin Zahnarzt, mithin also Arzt, da lege ich Wert drauf. Aber der erste Weg geht immer zum Allgemeinmediziner, zum Hals-Nasen-Ohrenarzt, zum Facharzt, der einfach erstmal feststellen muss, woran ist der Patient erkrankt, wie schwer ist er erkrankt. Das kann ich nur bis zu einem gewissen Grad als Zahnarzt feststellen. Das hat auch Abrechnungsgründe. Ich darf es als Zahnarzt nicht oder müsste es dem Patienten privat in Rechnung stellen, weil die gesetzlichen Krankenversicherungen und auch die privaten das nicht akzeptieren, dass ein Zahnarzt solche Untersuchungen durchführt. Das heißt also immer erst der Weg zum Allgemeinmediziner, damit ich als Zahnarzt weiß, in welchem Krankheitsfeld ich sozusagen behandeln muss und kann und darf. Im Extremfall, wenn ich diese Untersuchung nicht veranlassen würde, was ich obligat tue, ich mache also keine Behandlung mit einer Schiene, ohne dass ich vorher von einem Allgemeinmediziner eine Untersuchung habe. Das heißt, wenn ein Patient zu mir kommt und sagt, ich schnarche, ich möchte Ihre Schiene haben, dann kriegt er die nicht. Punkt. Weil ich weiß nicht, ob er schwer erkrankt ist oder ob er harmloses Schnarchen hat. Und da muss ich schon auch aus juristischen Gründen, aber natürlich auch aus moralischen Gründen, muss ich das wissen, weil ich sonst einen Behandlungsfehler mache. Das heißt generell prinzipiell immer der Weg zum Allgemeinmediziner und erst nach dessen Untersuchung werde ich tätig.